Seit mehr als 400 Jahren berichten Seefahrer von einem mysteriösen Phänomen im zentralen Indischen Ozean, milchige Flecken, die sich kilometerweit ausdehnen. Sie berichteten, dass ihre Schiffe von riesigen, glühenden Ozeanflächen umgeben waren, die von einem unheimlichen Licht angestrahlt wurden. Im Jahr 2005 beschloss ein Team unter der Leitung von Stephen Miller vom Naval Research Laboratory in Monterey, Kalifornien, den Wahrheitsgehalt dieser Geschichten zu überprüfen. Sie dokumentierten insgesamt 235 Ereignisse und erstellten ein Satellitenbild. Die Proben zeigten das ungewöhnliche biolumineszente Bakterium Vibrio Have, das sich in großer Zahl im Wasser ansammelt. Wasserwirbel entstehen durch turbulente Strömungen in Flüssen. Wenn eine Wasserströmung um ein Objekt herumwirbelt oder in eine enge Rinne stürzt, beginnt das Wasser schneller zu fließen. Abhängig von der geologischen Struktur des Meeresbodens können Strömungen aufeinander prallen und gegenläufige Gezeitenströme erzeugen. Dadurch entsteht ein großer Wasserwirbel. Der Salzstraumen bei den Lofoten vor der norwegischen Küste ist einer der gefährlichsten. Er hat die stärksten Gezeitenströme der Welt. Alle 6 Stunden erreichen die mächtigen Strömungen bis zu 37 Kilometer pro Stunde. In dieser Zeit strömen 270 Millionen Kubikmeter Meerwasser durch eine 150 Meter breite Passage. Dadurch entstehen Strudel, die bis zu 12 Meter breit und 4 bis 5 Meter tief sein können. In den letzten 20 Jahren haben Killerwellen den Untergang zahlreicher Supertanker und Containerschiffe verursacht, von denen einige bis zu 200 Meter lang waren. Diese Ereignisse werden oft den berüchtigten Killerwellen zugeschrieben. Obwohl es bereits seit Jahrhunderten Legenden über diese Wellen gibt, wurde ihre Existenz erst vor wenigen Jahrzehnten wissenschaftlich bestätigt. Killerwellen sind riesige, einzeln auftretende Wellen im Ozean. Diese Wellen können eine Höhe von 20 bis 30 Metern erreichen. Sie verhalten sich anders als normale Meereswellen. Sie treten plötzlich auf und sind extrem stark. Die Erforschung dieser seltenen Wellen ist sehr anspruchsvoll. Im Gegensatz zu Tsunamis, die durch Seebeben oder Erdrutsche ausgelöst werden und sich in flachen Gewässern auftürmen, entstehen Killerwellen ohne katastrophales Ereignis. Die Größe von Killerwellen wird anhand der mittleren Wellenhöhe gemessen, die jedoch häufig überschritten wird. Dies deutet darauf hin, dass Killerwellen eine einzigartige Eigendynamik besitzen. Wie und wann Killerwellen unerklärliche Geräusche erzeugen, ist noch unklar. Bloop, Juliet und Trane sind die Namen mysteriöser Geräusche, die von Hydrophonen der National Oceanic and Atmospheric Administration aufgezeichnet wurden. 1997 Jahre später registrierten Hydrophone vor der Südküste Südamerikas eines der lautesten Geräusche, die je aufgezeichnet wurden. Dieses als Bloop bezeichnete Geräusch wurde von 2 Hydrophonen in etwa 4800 Kilometer Entfernung aufgezeichnet und ähnelte den Geräuschen von Meerestieren. Es war jedoch zu laut, um von einem bekannten Meerestier stammen zu können. Trotz der Theorie des Tiefseemonsters vermuten Wissenschaftler, dass das Geräusch von einem großen Eisberg stammt, der immer noch kracht, und viele Menschen glauben, dass das Geräusch biologischen Ursprungs ist. Flüsse und Wasserfälle unter Wasser. Unser Planet hat wie ein Meisterkünstler einzigartige Naturphänomene geschaffen, die uns mit ihrer Kraft und Schönheit in Erstaunen versetzen. Mauritius ist so ein Ort. Es ist eine Insel mit atemberaubenden Landschaften und erstaunlichen Wundern. Mauritius gilt als einer der schönsten Orte der Welt. Die Insel liegt mitten im Indischen Ozean. Im Südwesten der Insel kann man eine unglaubliche Illusion erleben. Ein Wasserfall scheint unter Wasser zu sein, ist es aber nicht. Interessanterweise gibt es tatsächlich Unterwasserwasserfälle, aber insgesamt nur 7. Der höchste Wasserfall der Welt ist jedoch nicht der berühmte Annefalls, sondern ein Wasserfall auf dem Grund der Dänemarkstraße. Er liegt im Atlantik zwischen Grönland und Island. Seine Höhe beträgt 3.500 Meter. Dieses Phänomen entsteht durch die Temperaturunterschiede in der Meerenge. Auf der Ostseite ist es viel kälter als auf der Westseite. Wenn diese Gewässer zusammenfließen, fließt das kalte Wasser als gesättigter Strom nach unten und wird als Wasserfall bezeichnet. Doch unter der Wasseroberfläche verbirgt sich viel mehr als nur Wasserfälle. Die Tiefsee birgt viele Geheimnisse und erstaunliche Phänomene. Dazu gehören Flüsse, die unter dem Meer fließen und denen an Land ähneln.
Ein bemerkenswertes Beispiel ist der Unterwasserfluss am Boden des Schwarzen Meeres. Wäre er an der Oberfläche, wäre er der sechstgrößte Fluss der Welt. Er fließt durch einen Kanal, der 35 Meter tief, 1 Kilometer breit und etwa 60 Kilometer lang ist. Diese natürliche Besonderheit zeigt die verborgenen Wunder unserer Unterwasserlandschaften. Die Fließgeschwindigkeit dieses Unterwasserflusses liegt zwischen 6 und 5 Kilometern pro Stunde, so dass bis zu 22,0 Kubikmeter Wasser pro Sekunde durch den Kanal fließen. Dieser Unterwasserfluss weist Merkmale auf, die auch für oberirdische Flüsse typisch sind, wie Ufer, Überschwemmungsgebiete, Stromschnellen und sogar Wasserfälle. In der Tiefsee gibt es einzigartige natürliche Formationen. Es handelt sich um Salzseen, die durch dicke Salzschichten vom Hauptwasser getrennt sind. Diese sogenannten Hyperhalinenseen weisen extreme Lebensbedingungen auf, in denen nur spezialisierte Mikroorganismen überleben können. Sie entstehen dort, wo sich Salz aus unterirdischen Quellen in tiefen Senken ansammelt. Das Wasser wird so salzig, dass seine Dichte höher ist als die des Meerwassers, was eine Durchmischung verhindert. So entsteht ein See im See, dessen untere Schicht über lange Zeiträume stabil bleibt. Unter diesen rauen Bedingungen mit geringem Sauerstoffgehalt und hohem Salzgehalt können nur spezialisierte Mikroorganismen überleben. Diese Mikroorganismen in den Seen sind in der Lage, Methanogenese zu betreiben und Methan zu produzieren, das für den Kohlenstoffkreislauf der Erde von entscheidender Bedeutung ist. Tief im Ozean verborgene Unterwasservulkane sind aktive Vulkane, die Lava und Gase auf den Meeresboden ausstoßen. Dadurch entstehen neue unterseeische Rücken und Inseln. Hydrothermale Schlote in der Nähe dieser Vulkane bilden Lebensräume für einzigartige Lebewesen wie Bakterien, Würmer und Garnelen, die unter extremen Temperaturen und hohem Druck gedeihen können. Temperatur und Druck. Diese Vulkane spielen eine Schlüsselrolle bei der Bildung der ozeanischen Kruste, insbesondere entlang der mittelozeanischen Rücken wie dem Mittelatlantischen Rücken, dem Ostpazifischen Rücken und dem Rücken des Indischen Ozeans. Erhitztes Wasser in den mineralreichen Spalten der Erdkruste unterstützt Ökosysteme, die auf Chemosynthese angewiesen sind. Bei der Erforschung von Tiefseevulkanen und hydrothermalen Schloten gewinnen Wissenschaftler wertvolle Erkenntnisse darüber, wie sich das Leben in extremen Umgebungen anpasst und gedeiht. Diese Forschung trägt auch zum Verständnis der globalen biogeochemischen Kreisläufe bei. Darüber hinaus sind diese Phänomene von großem Interesse für die Planetologie, da ähnliche Prozesse möglicherweise auch auf anderen Planeten und Monden unseres Sonnensystems ablaufen. Durch die Untersuchung dieser Unterwassereigenschaften können die Wissenschaftler auch Parallelen und Rückschlüsse auf extraterrestrische Umgebungen ziehen, was unser Verständnis des Universums erweitert. Viereckige Wellen. Quadratische Wellen entstehen, wenn der Wind die Wellen in eine Richtung drückt und eine starke Strömung sie in die entgegengesetzte Richtung drückt, wodurch ein schachbrettartiges Muster entsteht. Dieses Phänomen wird als Querwelle bezeichnet. Diese Wellen können auch durch das Zusammentreffen zweier Stürme oder durch eine plötzliche Änderung der Windrichtung verursacht werden. Die quadratische Welle ist eine faszinierende Erscheinung, die unter bestimmten Bedingungen durch das Zusammenspiel von Wind und Wasserströmung entsteht. Die Beobachtung solcher Wellen ist ein seltener und faszinierender Anblick, der oft das Interesse der Beobachter weckt. Das Meer, dessen Oberfläche von Wellen überspült wird, erscheint ruhig und sanft, aber das täuscht. Die Wellen können bis zu 2 Meter hoch werden. Die Kraft des Wassers kann Boote und kleine Schiffe zum Kentern bringen. Bei Sturm versuchen die Seeleute, das Schiff mit dem Bug in die Welle zu lenken. Bei Querwellen funktioniert das aber nicht. Da das Wasser von beiden Seiten auf das Schiff trifft, schaukelt es heftig und kann kentern. Das Schwimmen in einem Meer mit starken Querwellen ist sehr gefährlich. In den Zellen bilden sich chaotische Strömungen, die selbst erfahrene Schwimmer nicht beherrschen können, also widerstehen sie der Versuchung, in einem karierten Meer zu schwimmen. Besser ist es, dieses faszinierende Phänomen vom Ufer aus zu beobachten. Quadratische Wellen treten meist in flachen Gewässern in Küstennähe auf, zum Beispiel an den Stränden der Azoren oder an der Küste von Tel Aviv. Insgesamt ist dieses Phänomen eher selten. Es gibt jedoch einen bestimmten Ort an der Westküste Frankreichs, an dem diese Querwellen mit bemerkenswerter Regelmäßigkeit auftreten. Es handelt sich um die Insel Île de Ré.
Die ausgeprägte Küstenlinie dieser Insel und die besonderen klimatischen Bedingungen tragen wesentlich zum regelmäßigen Auftreten und zur Bildung dieser Wellen bei.